Meado Wurker, süßes Erinnerungsfoto ihren Vater Meado Wurker, 24, die Tochter des verstorbenen Schauspielers Paul Wurker, 1973 bis 2013 hat auf Instagram mit einem alten Foto an ihren Vater erinnert. Zu einem Schwarz-Weiß-Bild Auf dem Wurker mit der kleinen Meado beim Boflingsbielen zu sehen ist, schreibt die mittlerweile erwachsene Tochter auf Instagram, neun Jahre ohne dich. Ich liebe dich so sehr, mein Engel. Anführungszeichen. Auch Wurkers Kollege Vin Diesel, 55, hat seinen Freund schon am Dienstag mit einem Instagram-Post geehrt. In der Nacht vor dessen Todestag am 30. 11. postete er ein gemeinsames Foto der beiden und schrieb, neun Jahre. Ich liebe dich und vermisse dich. Anführungszeichen. Auch Jordana Brevster, 42, die in Se Fast and Se Furious die Ehefrau des Schauspielers gespielt hat, trauerte in den sozialen Medien um Wurker. Auf dem dazugehörigen Foto spielt er während einer Drehpause mit Baby Meado. Dazu schreibt sie unter anderem, als er vor neun Jahren starb, konnte ich nicht verstehen. Warum und wie jemand so voller Leben so plötzlich sterben konnte. Auf diesen Post antworte auch Meado, ich liebe dich so sehr und unser Engel für immer, meine liebste Seele. Anführungszeichen. Wurker ist am 30. November 2013 mit nur 40 Jahren bei einem Autounfall gestorben. Meado ist inzwischen 24 Jahre alt, seit einem Jahr verheiratet und arbeitet als Model. Zudem verwaltet sie die Paul Wurker Foundation und nimmt Schauspielunterricht, um in die Fußstapfen ihres Vaters zu treten.